Die Damen und Herren, wir sind zurück bei Creativerse. Und ich befind mich im Denkmal. Und zwar aus dem Grund, ich hab herumgebastelt, direkt beim Blueprint. Und er geht wieder. Ich hab einfach en neie erstellt und dann platziert. Das bedeutet, wir können weiter basteln am Rathaus. Mit vollem Elan. Pass auf, die schlag ich. Voller Elan. Kommt jetzt nix. Ja gut, wir bauen. So, wir brauchen jetzt die Treppchen. Hab ich en Platz? Bescheiden, oder? Pass auf, das ist fort. Hau's weg da. Das ist Klump. Pass auf, Schwamme weg. Ja gut, das geht schon. Pass auf, Treppen brauchen wir. Die Treppchen und die Blöcke. Hört das? Ein Treppengeballer. Pass auf, der Woodfloor. Oder Woodwall. Wo ist der Woodwall? Tu den hier doch. Pass auf, die geschissene Münzen da, hat er weggehört. Mann, ich hab sie ja. Ich hab die Kohle zum Wegschmeißen. Pass auf, en Trick brauch ich nicht. Dann brauch ich da unten gleich mit dir, oder? Ja gut, da drin brauch ich noch en Bogen, gell? Den hab ich aber vergessen. So, der Woodwall, auch wieder. Ja, das geht los. Weil sonst wär das en Graus gewesen, wenn ich komplett von vorn bauen hätte müssen. Ja gut, pass auf. Der mit dem Boden. Ja, das ist aber, warte mal. Marsch zurück, war doch verkehrt. Den wollt ich da haben. Der Decorative Wood Floor. Pass auf, zwischendrin mal Sushi. Ja, da drunten, da komm ich unten noch nicht, oder? Alter, der dudelt mich voll, gell? Jawohl, Mann. Lecker. Da kracht's grad noch. Weil zuletzt ist ja nicht gegangen. Aber da drunten, warte mal. Da Treppchen. Das ist mal, so mag ich das, wenn was geht. Hoppala, do braucht er jede. Hat en Tiegel dabei. Ja gut, ich klatsch mi zu, oder? Alles, was geht. Aber wie schaut's denn? Geht nix mehr. Ja, der wird wohl. Haben wir noch was? Hätt mich schon gewundert. Weil es müsste genau ausgehen. Alter, do wieder Treppchen. Do geht's dann weiter. Wie dummer. Aber wir sollten erst wieder rumbauen. So, man kennt die gar nicht mehr aus. Okay, Bub, das hab ich schon mal. Die Medieval Stairs. Pass auf, die holst du mir gleich mal. Und Gasel hat einen. Die Breite, ja. Pass auf, dort. Das ist der Boden. Pass auf, die brauch ich. Und Laternen. Wo sind's denn? Pass auf, der dort. Ich glaub, an den scheitert bestimmt nix. Hat der unten, warte mal. Knall die zu. Ja, Mann, für en Rekordbau. Alter, die ist zu. So ist der Lamperl. Und die Einrichtung kann ich mir selber aussuchen. Das ist mit dem Auto. Die suche ich doch, wenn. Scheinbar schon. Vielleicht muss ich ein bisschen nachhelfen, damit es schöner wird. Da kriegt er seine Lämpchen. Da wird der Bono. Alter, egal. Alter, da tummeln sich die Schweine auf der Baustelle. Aber heute, gell? Und da schlag ich die. So, es mangelt da an Platz, gell? Aber warte mal, Ziegel hab ich. Meine Zieglein. Bei der Stonefloor brauch ich gleich. Der Ziegel. Mit Nervenhämmern. Blätter, damit da was geht. Da muss ich, wie die ganze Sach ausschaut. Und da unten, oh Gott, schee. Alles hohl. Ja, bumm, da bin ich gleich rundum, wenn's weitergeht. Ja, wieder dort. Ja, die Blöcklein, da wieder was. Wobei die stimmt hat. Der Brickwall, den nochmal. Schnaps weg. Und Brickwall hier. Pass auf, aber mehr haben wir nicht, gell? Das ist wieder ein Crystal Shard. Kein Blut mehr, wie praktisch. Da ist mein Kumpel. Kann ich was zwischenlagern? Geht ja mal nicht. Alter, der Krempel da. Und da brauch ich die Schrägen. Schweinel, geh weg da. Leg ich los. Wie die Feuerwehr. Das ist mein Tunnel. Da kann ich doch von einer Seite reinlaufen. Und auf der anderen Seite wieder raus. Der blanke Wahnsinn. Okay, bumm, das ist zu. Aber einer ist zu. Nein, ist er nicht. Doch wieder. Hey, ich hab gesehen, muss genau ausgehen. Pass auf, die Zieglein sind auch fort. Dann kriegen wir langsam einen Platz. Oh, da drum. Kein Ziegel. Pass auf, die Dinger noch. Ja, Mann. Dramatik pur, gell? Vom Soundtrack her. Im Bossfight. Pass auf, da Säulen. Da jede Menge Eckerl. Pass auf, sie san futt. Oh, do drin, do wird's grädlich, oder? Aber wie kannten, na, hol ich nicht, weil ich dabei hab. Der Boden. Aber hier geht. Do Fenster. Treppchen. Ja gut, hab ich munter gebaut, gell? Wie en Dummy schon. Und do droben möcht ich noch Ziegel haben. Wie schaut's aus, Fensterlein? Möcht ich schon holen. Do brauch ich die Kanten, gell? Ja, Brüder. Heut kurz zugenagelt. Aber wir brauchen die Schrägen. Wie schaut's mit dem Eckerl aus? Ah ja, ein bissel mehr verdroschen. So, wer dudelt wie en Dammischer, gell? Der zahlt doch die Koste. Der baut freiwillig wie en Dammischer. Do das Treppchen. Ich glaab, zu denen gehn mer später. Do braucht er die Kanten. Do Slabs, hammer Slabs? Beiseite, Boden. Der is fix. Der greift die Junge auf der Baustelle. So, do fehln die Fenster noch. Aber die gehn mer noch. Oh, Lämpchen. Okay, bumm. Do is dicht. Bei der direkt unten. Ja, wir kriegen durch. Das Schwein aus dem Loch. So, passt das. Jetzt emol schun gehn. Aber do schauen mer später nochmal vorbei. So, deine Treppchen kriegst du. Und do rum noch. Und der geht da nicht aus, oder was? Hä, wohin? Kann nicht sein. Der wird wohl. Und der fällt durch. Ein blanker Busch. Er hat nur beschissen. Der wird wohl. Oder wird flor. Ja, Bub, gut mit beschissen, gell? Weil den kann ich noch nicht craften. Den hab ich noch nicht freigeschalt. Weil der gibt mir jetzt die Ecken. Ja, wo hat die die Ecken? Bei der Schwein do drin, oder was? Das Kreuz abgehaut. Ja gut, das wird sich nicht ziehen. Mit dem ganzen Klorzeug. Vor allem, wenn du variiert hast, wie ein Narrischer. Alter, das geht aus. Da brauch ich dann den Limestone. Den haben wir. Fast schon serienmäßig dabei. Wer pfeift da? Der pfeift mit der Schlung. Ja, besser, sind wir schon im zweiten Stock rum. Ja gut, damit zuckt die gell? Dann ist er Ruhe. Der Brick Wall, also. So, geflickte Brille, gell? Ja, besser, vom Boden her muss doch genau gehen. Auf den Block genau. Nach meiner Berechnung. Und? Ausgegangen. Bellert seine Trippchen. Da kummt dann der Limestone. So, wie schaut du aus? Limestone zufällig? Hab ich grad auf Lager. Ja gut, ich glaab, do hat bestimmt, die hammer schon. Und da droben, da muss ich dafür. Ja, bitte, was brauchst du denn da unten noch? Meine Slabs, wie schaut du aus? Und gehabt hammer, wie viel waren sie? Über 11.000. Gut, Hälfte hammer schon. Bei der Medieval Wall. Ja, Leafy, der springt, gell? Wenn die Steine fliegen. Also, so langsam verliert den Überblick. Vor lauter Steine. Bei der, da rum möcht er noch mehr Limestone. So, genau so sieht das. Dann ist dazu. Alter, die Treppen sind kaputt.